Vor allem bei größeren Projekten kann es vorkommen, dass JavaScript-Testing mit Jest, wo wir gerade beim Intro sind, dazu führen kann, dass das Ganze ein bisschen unorganisiert wird. Denn ihr müsst Sachen vorher festlegen und Sachen im Nachhinein auch wieder aufräumen. Das heißt, zum Beispiel Dateien, die ihr anlegt, zum Beispiel Calls an die Libraries oder gar Datenbanken, je nachdem, mit was ihr arbeitet. Wie gesagt, JavaScript kann man durchaus auch auf dem Server benutzen. Und das ist natürlich ein Problem. Deswegen bauen wir uns hier mal eine neue Testdatei mit setup.test.javascript. Okay, und hier rein packen wir jetzt einfach mal, packen wir doch einfach mal hier das Grobe hierfür. Das kann ich mir ja mehr oder weniger kopieren und dann wandelt sich auch das Logo hier. Das ist eigentlich ganz angenehm. So, also, wir haben hier erstmal, ich nenne das jetzt einfach mal Outer und dann nennen wir das einfach mal Inner, okay? Inner A, Inner B und Inner C. So. Standardmäßig wird jetzt euer Test immer von oben nach unten ausgeführt. Das heißt, ihr habt zuerst Inner A, das läuft, Inner B, das läuft, Inner C, das läuft und dann seid ihr fertig. Wir sehen allerdings hier, dass wir einen 5 Millisekunden Timeout gefailt haben. Interessant. Natürlich, weil ich hier das dann noch drin habe. Sorry, das habe ich einfach rüber kopiert. Und hier diese Tests, die sind erstmal natürlich, also die schlagen jetzt alle nicht fehl, aber wir kriegen zuerst den Test A, B und dann C. Und wenn wir jetzt mehrere Outer-Tests haben, das können wir auch machen, dann kriegen wir eben vom Outer 2, dann kriegen wir zuerst die vom Outer 2 und dann die anderen. In dem Fall wird jetzt allerdings nur das obere Outer ausgeführt, weil das jeweils, beziehungsweise in dem Fall werden sogar tatsächlich beide ausgeführt. Und ja, ich kriege zuerst A, B und C und das ist eigentlich auch soweit in Ordnung. Problematisch wird es jetzt, wenn ich, sagen wir mal, eine Datenbank aufbauen muss. Also ich muss davor festlegen, wie eine Datenbank aussieht, um hier die richtigen Werte zu haben. Dann muss ich das davor machen und zwar vor jedem Test. Also was ich mache ist, ich mache eine Funktion, die nennt sich before each. Ja? Das ist die Funktion, die vor jedem Testfall durchgeführt wird. Und ich werde jetzt hier einfach mal Folgendes machen. Wir nutzen das, um hier eine Funktion auszuführen. Und zwar console.log before each. So, und jetzt führen wir hier nochmal ganz kurz alle Tests aus. Und wir sehen hier, was da eigentlich alles passiert. Also console.log before each. Console.log before each. Wir können das Ganze natürlich auch übers Terminal machen. Hier kriegen wir über die Package.json zum Beispiel, das ist aber hoch. Über die Package.json können wir einfach mal npm run test laufen lassen. Und dann sehen wir hier, okay, wir haben halt natürlich jetzt mehr als nur diese Tests geschrieben und die letzten waren absichtlich fehlgeschlagen. Aber wir sehen hier trotzdem immer ein before each und dann kommt der nächste Test, in dem Fall der hier. Dann kommt der nächste Test, before each, before each, before each. Das heißt, diese Funktion before each, die wird vor jedem einzelnen Test ausgeführt. Und zwar nicht nur vor jedem Describe, sondern vor jedem einzelnen Inner A. Das heißt, wenn ich jetzt hier mein Inner A starte, dann sehen wir hier auch ein Before Each. Wenn ich meinen ganzen Outer-Bereich starte, dann sehen wir hier ein Before Each. Und zwar gleich mehrfach, in dem Fall sogar für alle mit diesem Describe getrennten. Okay. Was das bedeutet ist, jeder einzelne Testfall kann hier voraufgebaut werden. Das ist sehr, sehr sinnvoll, wenn ihr zum Beispiel in den Testfällen eure Datenbank verändert oder falls ihr nach den Testfällen auch eure Datenbank verändert habt und wieder zurückändern müsst. Das heißt, es gibt auch natürlich die Funktion after each. Und hier kann ich im Endeffekt, ich kann eigentlich genau dasselbe machen, nur dass ich das für after each mache. After each. So, das machen wir hier mal rein. Okay, und damit habe ich auch wieder hier die Möglichkeit, console.log before each. So, und jetzt sehen wir hier console.log after each. Und dann kommt der nächste Test, before each, after each, before each, after each und so weiter und so fort. Also ihr versteht, was ich meine. Dadurch hat man die Möglichkeit, eine Datenbank oder eine Datei oder irgendwas aufzubauen und danach wieder kaputt zu machen. So, jetzt ist das natürlich aber nicht unbedingt in unserem Interesse. Vielleicht haben wir hier gerade einen Test für eine Datenbank und die Datenbank muss halt unterschiedlich aussehen für verschiedene Testarten. Und deswegen kann ich hier before each und after each auch innerhalb meines Describe-Blocks definieren. Also ich kann hier drin sagen before each und after each
Achte darauf, ich schreibe die jetzt bewusst klein und zusammen. Und in dem zweiten Describe-Block schreibe ich sie groß und auseinander, damit wir es gut auseinanderhalten können. After each. So. Und wenn ich jetzt das Ganze wieder laufen lasse, dann sehen wir hier before each, after each, before each, after each und so weiter und so fort. Und hier sehen wir dann before each, after each, ja. Und das sind jetzt die zweiten hier. Das heißt, ich habe in meinem Block hier unten andere Before- und After-Funktionen als hier oben, hier unten, genau. Das heißt, ich kann die beide auch voneinander unterscheiden. Ist natürlich super sinnvoll, wenn ich zum Beispiel eine Datenbank aufbauen muss, die sich halt nicht immer gleicht. Das ist ja klar, dass die sich nicht immer gleichen muss, denn es kann ja mal vorkommen, dass ich zum Beispiel eine Datenbank mit den einen Daten fülle und eine andere mit völlig anderen Daten. Zum Beispiel eine mit gültigen Daten, eine mit ungültigen Daten. Natürlich kann ich das auch hier in Test machen, aber ich muss es halt jedes Mal machen. Und wenn ich Daten recyceln kann, dann sollte ich das generell ohnehin tun. Also wenn ich eben solche Before- und After-Funktionen recyceln kann. Okay, jetzt ist es aber trotzdem natürlich so, vielleicht muss ich überhaupt erstmal meine Tabelle erstellen und am Ende muss ich meine Tabelle wieder abreißen. Und dazu gibt es auch Möglichkeiten, und zwar mit Before All und After All natürlich. Im Endeffekt ist das genau dieselbe Funktion wie das hier. Before All. Und dann machen wir Before All. Machen wir vielleicht alles in Caps. Before All. So, und hier sagen wir einfach After All. So, After All. So. Wenn ich das jetzt starte hier, ist ja logisch, dann kriege ich am Anfang ein Before All und dann kommt da trotzdem noch das Before Each, dann das After Each, Before Each, After Each und so weiter und so fort. Und am Ende, ganz am Ende, habe ich ein After All. Das ist quasi Setup und Teardown, nennt sich das Ganze auch. Denn ich kann hier erstmal meine Datenbank oder meine Dateien oder was auch immer ich gerade bearbeite, kann ich aufbauen und am Ende kann ich wieder alles abreißen. So, jetzt hier noch einige Tipps, die euch hoffentlich mal irgendwann das Leben retten oder zumindest euren Code retten. Denn es kann vorkommen, natürlich, dass ihr zum Beispiel überhaupt kein Interesse daran habt, an alle Tests zum Beispiel zu denken. Und manchmal kann es dann vorkommen, dass ein einzelner Test, sagen wir einfach mal der hier, immer fehlschlägt, wenn man ihn mit den anderen Tests gemeinsam laufen lässt, aber immer funktioniert, wenn man ihn alleine laufen lässt. Das heißt, wenn der Test alleine immer funktioniert und mit den anderen zusammen funktioniert er meistens nicht, dann liegt das wahrscheinlich daran, dass ihr irgendwas im Setup und Teardown gemacht habt. Dass irgendein Test davor oder danach oder einfach ein Test, den ihr davor ausgeführt habt, irgendwas kaputt gemacht hat. Das heißt, einen Eintrag in eurer Datenbank verändert hat, irgendeinen Wert verändert hat, den ihr vielleicht noch gebraucht habt. Und natürlich kann man hier in Before und After auch die ganze Zeit irgendwelche Objekte bauen, die man dann hier weiter verwenden kann. Ja? Das ist auch sehr, sehr wichtig. Und es kann halt passieren, dass man sich da dann irgendwelche Dinge überschreibt. Zum Beispiel eben in diesem Inner A überschreibt man irgendwas, in Inner B hätte man aber das Original noch gebraucht. Das ist häufig und sollte euch eigentlich immer direkt eine Warnung rausgeben. Achtung, ich brauche ein Before Each, ich habe aber ein Before All zum Beispiel. Ihr braucht dann diese Funktion hier, damit ihr eben jedes Mal dieses Objekt vernünftig aufbauen könnt. Das dauert dann ein bisschen länger. Gebe ich euch recht. Wir sehen das auch hier. Die Tests brauchen alle, okay, man sieht es nicht wirklich, weil die Tests super, super einfach sind. Aber die Tests verbrauchen natürlich einmal noch diese Methode davor. Aber ich glaube, das kann man durchaus verkraften. Und ja, das hier als genereller Tipp. Dass wir noch nicht am Ende sind, dürfte auch klar sein. Nächstes Mal geht es dann natürlich noch weiter. Aber für dieses Mal soll es das gewesen sein. Wir hören uns wieder. Bis dann. Ciao.